hallo und willkommen zu einer neuen folge c64 special ja ein kleines review heute von buggyboy ich habe das spiel wie soll ich sagen ich habe es ja nicht gern gehabt ist ein arcade racing spiel ja es gibt vier oder fünf strecken bin ich mir jetzt nicht sicher fünf strecken genau offroad north east west and south ja ich würde sagen wir spielen es einfach wie gesagt bei dem spiel gibt es an und für sich durch tore soll man durchfahren es gibt punkte zu holen wo ich wenn ich durch die tore durchfahre natürlich die zeit was ist dann noch was gibt es noch weiß ich jetzt gar nicht was es sonst noch alles gibt also ja ich würde sagen wir versuchen es mal wir spielen mal das spiel versuchen eventuell ein zwei levels ich habe schon kurz ausgetestet ich kann es nicht so ja was gibt es sonst noch zum spiel ja es ist 1987 herausgekommen von elite systems ja ich fand es damals wie gesagt ich hasse es ich konnte es nämlich nicht und ja ich würde sagen wir starten jetzt mal mal und zwar wir spielen zuerst mal die offroad runde die musik die musik ist furchtbar moment ich habe nur ein problem nein die musik ist furchtbar moment ich habe leider die musik ist furchtbar moment ich habe leider den sound 9 so gut die zeit haben wir gut gut So, schauen wir mal. Geht sich das überhaupt aus? Geht sich das aus? Geht sich das aus? Geht sich das aus? Wir sind im Ziel. Okay, da hätten wir schon ein paar Punkte. Mal wieder. Schalten sollte ich auch. Die Zeit gewonnen. Okay, jetzt geht es sich nicht mehr aus. Nein, da wäre die Zeit gewesen. Ja! Hätten wir das Level erledigt. Oh mein Gott, das ist in den Kopfhörern laut. Und wir haben einen neuen Highscore aufgestellt. Oh, wie schön, wie schön. Ja, so, ich würde sagen, Moment, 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 was ist da jetzt los? Achso. Was ist jetzt? Ist es abgekackt? Ah, da sind wir wieder. Ich will eigentlich jetzt was anderes probieren. Das war der Rundkurs. Genau. Einmal rauf. Ja, wir probieren North. Wir probieren North. Ah, da ist ein S. So. Ja, das Schalten auf das vergesse ich immer. Wow! Ja, zweimal hintereinander natürlich rein. Ich, Tilo. Ich voll Tilo. So. Ich, Tilo. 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 Ich, Tilo.